الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. হযরত মসিহ মাউদ আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের একটি পংক্তি আছে যে কিভাবে আমি হে খোদা তোমার কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করব, সেই ভাষা আমি থেকে নিয়ে আসব যে ভাষা দিয়ে আমি তোমার কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করতে পারি। আল্লাহ তাআলার ফজল এবং অনুগ্রহের কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করা কোনোভাবেই সম্ভব নয়। প্রতিটি সফর যা আমি করে থাকি তাতে আল্লাহ তাআলার ফজল এবং অনুগ্রহের সমাহার ঘটে থাকে। সম্প্রতি জলসা সালানা জার্মানি অনুষ্ঠিত হয়েছে এবং সেই জলসায় আমি যোগদান করেছি। সেখানেও জলসা ছাড়াও আল্লাহ তাআলার ফজল এবং কৃপার এমন এমন দৃশ্য আমি দেখেছি যা দেখে বিশ্বাস আরও দৃঢ় হয় যে আল্লাহ তাআলা হযরত মসিহ মাউদ আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের সঙ্গে যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন বা প্রতিশ্রুতি দান করেছিলেন তা প্রতিদিন নিত্য নতুন আঙ্গিকে প্রকাশিত হচ্ছে, পূর্ণ হচ্ছে। জার্মানির আমির সাহেব আমাকে বলছিলেন যে আমার এবং আমার সাথী যারা কাজ করছেন তাদের চিন্তারও ঊর্ধ্বে ছিল যা এখন আমি ঘটতে দেখছি। জার্মানিতে জার্মান যারা স্থানীয় জার্মান এবং জার্মান যে প্রচার মাধ্যম তারা এত দ্রুত আমাদের জামাতের প্রতি আগ্রহ ব্যক্ত করেছেন যা ইতিপূর্বে কখনো দেখা যায়নি। মসজিদদের ভিত্তিপ্রস্তর অনুষ্ঠানাদি হয়েছে, বিভিন্ন মসজিদ উদ্বোধন করা হয়েছে। পূর্বের তুলনায় বেশি স্থানীয় লোকদের মাঝেও আমরা আগ্রহ দেখেছি এবং প্রশাসনের উচ্চপদস্থ কর্তারাও আগ্রহ দেখিয়েছেন এবং শিক্ষিত শ্রেণীও এর প্রতি আগ্রহ দেখিয়েছেন। বরং চার্চের যারা পাদ্রী মহোদয় আছেন তারাও এসব অনুষ্ঠানাদিতে আগ্রহ ভরে অংশ নিয়েছেন। বার্ষিক জলসা অনুষ্ঠিত হয়েছে, তাতেও আল্লাহ তাআলার ফজলের দৃশ্য আমরা পূর্বের তুলনায় অধিক বর্ষিত হতে দেখেছি। যাই হোক, মানুষের চিন্তা, মানুষের ভাবনা খোদার ফজল এবং কৃপারাজিকে আয়ত্ত করতে পারে না। সেখানে যা Auch diesbezüglich möchte ich auch organisatorische Angelegenheiten der Jalsa ansprechen und auch meinen Dank aussprechen. Wo ich von hier weggefahren bin auf die Reise, das war eine kurze Reise, waren nur 10 Tage. In dieser Zeit haben sie 2 Moscheen Grundsteine von mir legen lassen und 2 Moscheen von mir eröffnen lassen. Und durch die Gnade Allahs, die Veranstaltungen in den Moscheen waren sehr erfolgreich.
aus der Perspektive des Tablighs, sofern, dass wir die Möglichkeit hatten, die Botschaft des Islams in Bezug auf die Moschee weiterzugeben und die Sicherheiten, die Bedenken der Leute konnten und die Vorurteile konnten beseitigt werden. Die eine Moschee ist die Subhan-Moschee, da wurde in Mörfelden der Grundstein gelegt und Bethel Fatah in Flörsheim wurde eröffnet. Diese Moschee war schon fertig gestelltes Gebäude und das wurde gekauft und dann wurde in eine Moschee umgewandelt. Durch die Gnade Allahs. Die Mitglieder der Jamaat haben 7000 Stunden dort als Wakare mal als freiwillige Arbeit geleistet, um diese Moschee, dieses Gebäude in die Moschee zu konvertieren, umzuwandeln. Und dann ist die Moschee Bet Rahim in Neuwied, dessen Grundstein wurde gelegt. Nee, diese Moschee wurde eröffnet und Bethel Hamid in Fulda, da wurde der Grundstein gelegt. In all diesen Veranstaltungen kamen unterschiedliche Gäste, Bürgermeister, Politiker, lokale einheimische Leute und auch andere Religionsführer von unterschiedlichen Gruppen aus. Die Moschee Bethel Atta wurde in Land Hessen, Dr. Rudolf hat dort in seiner Ansprache gesagt, dass der Politiker, der hat einmal seine Glückwünsche ausgesprochen und dann sagt er, ich war auch bei der Jamia-Eröffnung im Dezember dabei. Und die Moschee bei der Moschee Nur, was 1969 eröffnet wurde, auch das hat er als Referenz benutzt und dann die Jamaat-Lehre des Islams und das Verhalten der Muslime hat er angesprochen. Und dann sagte er, ich respektiere Ihre Gemeinde sehr innig und ich möchte mich bei Ihnen bedanken, dass Sie mit uns zusammenarbeiten. Und auch diesbezüglich möchte ich bedanken, dass Sie solche Veranstaltungen organisiert haben, durch die das schöne Bild des Islams vor den Menschen hervorkommt, wo Charity Walks ist, die Reinigung der Straßen darunter und auch die Kinderhilfsorganisationen unterstützt werden und anderes war gerade einmal diese freiwilligen Leistungen. Es gibt viele Ereignisse dieser Art. Ich habe nur einige wenige daraus genommen. Bei der Eröffnung von dieser Moschee kamen etwa 270 deutsche Gäste dorthin. Und 4 verschiedene Bürgermeister und unterschiedliche andere politische Vorsitzende und aus dem Nationalparlament kamen Leute, auch die Priester von den Kirchen oder deren Vertreter, der Polizeikommissar und so auch Vertreter von den lokalen Städten waren dabei. Genauso viele unterschiedliche Menschen, die mit unterschiedlichen Lebensbereichen zu tun haben, haben sich daran beteiligt. Bei Bethel Hamid Moschee kam der erste Stadtkonsul, der hat in seiner Rede gesagt, dass die Ahmadiyya Jamaat ist auch ein Teil der Vergangenheit von Fulda und die sind seit mehreren Jahrzehnten hier lebend und ich bin beeindruckt und kenne sehr wohl ihre positiven Bemühungen und Aktivitäten für die Gesellschaft und die Gemeinschaft. Und dann sagte er, das Bauen ihrer Moschee zeigt, dass sie sich in die Stadtangelegenheiten beteiligen möchten. Und dann sagte er, es gibt ein Sprichwort bei uns, statt den Worten kann man den Menschen an seinen Taten messen.
Und von ihnen sind nicht nur, dass sie gute Worte kommen, sondern dass wir auch sehr gute Taten von ihnen sehen und die sehr offenkundig sind. Und das ist eine entschiedene Sache, dass die Jamaat nicht nur die Gesetze des Landes akzeptiert, sondern auch sie daran in jeder Art hält. Und das muss auf jeden Fall in jeder Art respektiert werden. Genauso hat ein lokaler Gast diskutiert darüber. Er ist 81 Jahre alt und er hat dort auch meine Ansprache gehört und dann sagte er danach, die Sachen, die er Khalifa erwähnt hat, werde ich vielleicht in meinem Leben nicht sehen können, also der Erfolg des Islams, aber ihr werdet sehen, dass durch diese Menschen der Gründer der Jamaat, über den ich im Internet gelesen habe, dass die Welt seine Botschaft anerkennen wird. Und der wahrhaftige Islam wird durch diese Menschen verbreitet werden. Und er kam am nächsten Tag wieder und sagte, ich habe in meinem Herzen für die Wahrhaftigkeit ihrer Religion gesehen und gefunden und bringen Sie mir das Gebet bei, dass ich beten kann. Das Salat. Dann am Ende des Programms hatte der Präsident der Gegend, kam zu dem lokalen Präsident der Jamaat und sagte, ich habe den Wunsch, dass Ihr Imam in unsere Zentrale vom Bundesland zu uns kommt und wir haben die Rede gehört und sehr viele Politiker haben diese Rede als eine erleuchtende Rede angesagt und haben gesagt, Ihr Imam Jamaats Rede hat unserem Intellekt neues Licht gegeben und unsere Herzen ergriffen und beeinflusst. Der Sadr von dort sagte, danach kamen laufend Menschen, um die Moschee zu sehen. Immer wo wir die Moscheen erbauen, wir haben neue Wege für Tabligh, für die Botschaft. Und die Bekanntgabe wird besser. Und er sagte, nach 2 Tagen hat er die Bericht gegeben, dass über 500 Personen schon hier gewesen sind. Und sehr viele haben sehr viel Interesse über die Lehre des Islams gezeigt. Und er sagt, manche Menschen denkt man, das sind keine externen Gäste, sondern das sind unsere Jamaat-Mitglieder, wie die sich verhalten. Eine Frau schreibt über ihre Eindrücke, ich sah ihren Imam und habe seine Rede gehört und habe mich sehr gefreut. Über das Christentum hat er ein sehr offenes Herz und Liebe für alle, Hass für keinen haben wir sehr häufig als Slogan gehört. Und dann sagt sie, dass es viele Sachen gibt, die uns verbinden und nicht trennen. Über die Religionen ist es wichtig, dass der Mensch nachdenkt, dass nur er weiß, dass es zwischen unterschiedlichen Menschen keine großen Unterschiede gibt. Ein Freund hat seine Meinung so geäußert, dass jene Botschaft, die der Kalif vorher gegeben hat, das war, dass Islam eine Religion der Brüderlichkeit ist, des Friedens ist, und das ist eine wichtige Botschaft, die ihr Imam immer wieder gibt, und er hat also früher unsere Veranstaltungen auch besucht. Und dann sagte ein Freund, ich fand das sehr gut, dass hier Liebe und Brüderlichkeit und immer wieder erwähnt wurde. Ich bin ein aktiver Protestant, Christ, und für uns ist das Neue Testament und das Wort Liebe sehr wichtig, aber ich kann mich nicht daran erinnern, dass ich dieses Wort in der Kirche so häufig gehört habe, und das hat mich sehr beeindruckt. Ich wusste zwar nicht so viel über die Jamaat Ahmadi, aber die Liebe, die ich hier bekommen habe, die bekommt man nicht überall. Und er sagt, es wissen alle, und ich brauche das nicht verhehlen, dass über den Islam in Deutschland die Menschen sehr viele negative Eindrücke haben und über die Medien ein falsches Bild vorgetragen wird. Sehr viele Leute kennen die Muslime persönlich gar nicht. Und ich denke, hier, wo man dann persönliche Beziehungen hat, dann erfährt man, was eigentlich Tatsache ist, was dahinter steckt. Genauso haben die Fernseh- und Presserepräsidenten gesagt,
äh, wo über die Religion der Zeit und über die Rolle der Religion und des Islams in der heutigen Zeit wurden viele Fragen gestellt und ungefähr im Allgemeinen haben 30 Zeitungen, 3 Radios und 5 Fernsehanstalten haben unsere Veranstaltung gezeigt. Im ersten Mal in der deutschen Geschichte wurde im Nationalfernsehen eine Nachricht über die Jamaat Ahmadiyya gegeben. Im ZDF wurde Grundsteinlegung von Fulda gezeigt. Und das wurde am 27. Juni, diese Botschaft von circa, also diese Nachricht über 3 Minuten gezeigt und auch so sagt, ich wurde auch gezeigt, wo ich den Grundstein legte und die Jamaat Ahmadiyya wurde vorgestellt. Durch Printmedien, durch die Zeitung, Zeitschriften wurden im Allgemeinen 1,2 Millionen Personen erreicht mit der Botschaft und durch Nationalfernsehen wurde in ganz Deutschland mein Bild, sagte Sur, wurde auch die Jamaat vorgestellt und international Fernsehen Sat 3, was in Deutschland, Österreich und Schweiz gemeinsamer Sender ist. Darüber wurde auch eine Botschaft über die Moschee berichtet. So ging die Nachricht und die Botschaft an 3 verschiedene Länder. Also auf jeden Fall, das hatte die Jamaat Deutschland nicht vorher erwartet. Die Zeitung Mein Spitz hat geschrieben, dass Khalifat al-Masih in seiner Rede sagte, in ein Markt, was in die Moschee umgewandelt wurde, wo früher sehr vieles wegen Geld gegeben wurde, in der Moschee, was für den Körper ist, aber in der Moschee bekommt man das kostenlos und man bekommt spirituelle Ware dort. Das ist die Nachricht der Zeitung. Und dann sprechen die über Chanda, das finanzielle Opfer. Dort hat die Jamaat von Deutschland den offiziellen Status bekommen, dass die Jamaat auch ihre eigenen Schulen öffnen kann, sondern auch andere Sachen organisieren kann, sondern für die Kirche gibt es eine Art, könnte ähnlich wie die Kirche die Steuer direkt erheben und so sagt, darauf habe ich gesagt, die Jamaat zahlt die Chanda und gibt freiwillig und mit Freuden und diese Moscheen wurden auch aus den Chanda freiwilligen Zahlungen gegeben und wir brauchen keine Steuern und wir brauchen auch keinen Zwang bei den Menschen, um das einzutreiben. Die Ahmadis opfern sich selbst, nur um Allahs Wohlgefallen zu erlangen und die geben das Geld für die Jamaat aus und für den Islam aus. Ein Gast hat geschrieben, dass diese Beziehung zu Khilafat und Jamaat miteinander, das sehen die Fremden auch sehr deutlich. Er sagt, die Liebe, die die Ahmadis für ihren Khalifa im Herzen tragen, das ist beispiellos in den weltlichen Beziehungen. Die Ahmadis, für die Ahmadis ist das eine extrem hohe Möglichkeit, ihren Khalifen von der Nähe sehen zu können. Und diese Beziehung der Jamaat zu Khalifen nehmen die Fremden jetzt auch wahr und sehr viele Gäste haben das zur Aussprache gebracht. Manche Sachen sind ähnlich, gleiche Gefühle, die Leute zum Ausdruck gebracht haben, sagt Versuch, die lasse ich dann aus. Und dann, wo ich Ihnen sagte, dass die Lehre der Jamaat und des Islams ist, dass jede Religion mit respektvollem Blick gesehen wird. Und das ist unsere Lehre. Und die Moschee wird dieses Ziel erfüllen. Dann haben die Zeitungen dem sehr viel Ausdruck verliehen und dutzendeweise auch in ihren Websites über die Moscheen berichtet.
Jalsa Salana Deutschland, zu Jalsa Salana Deutschland kam durch die Gnade Allahs diesmal, also durch die Moscheen haben wir zwar viel Tabligh gemacht in unterschiedlichen Gegenden, aber der Bericht von Jalsa Salana ist, dass dieses Jahr aus Frankreich und Belgien kommende Normobain, also neu Konvertierte, und außerdem unter Tabligh kam von Malta, Estonia, Lithuania, Ungarn, Russland, Tadschikistan, Kirgisistan, Kosovo, Albanien, Bulgarien, Kosovo, von dort überall kamen auch Leute und auch Nicht-Muslime kamen von dort und Mazedonien, und es waren noch Ahmadis und Freunde und Nicht-Ahmadis. Aus Bulgarien kamen 80 Personen, eine Delegation von 80 Personen. Aus Mazedonien kamen 53 Personen Delegation. Da waren 15 Christen, 10 Nicht-Ahmadis und 22 Ahmadis. Und Tausende von Kilometern haben die zurückgelegt als Reise. Und jeder hatte diesen Eindruck, dass wir sehr stark beeindruckt sind von der spirituellen Atmosphäre der Jalsa. Und die Ahmadis haben ja ganz klar gesagt, dass wir in uns eine neue Veränderung und Revolution in unserem Inneren sehen. Und die Fremden haben gesagt, wir haben solche Sachen nirgendwo anders gesehen. Auch die Jalsa von Deutschland ist insbesondere für Europa und Osteuropa, für die Leute ist das eine Art Zentrum geworden. Durch die Gnaden Allahs kommen aus unterschiedlichen Ländern ganz einfach dorthin, und deswegen ist das Feld von Tabligh wird immer größer. Häufig wie die Menschen dann, unsere Leute dann ihren Eindruck geben und darüber sprechen, dass die Kinder Wasser geben und dass alten Menschen geholfen wird, dass organisiert dort gearbeitet wird, das hat jeder zum Ausdruck gebracht, sondern manche haben gesagt, für uns war das ein Wunder. Eine Frau, die aus Mazedonien kam, Emilija Taraja Saiba, sie ist eine Christ und sie ist Professor von Englisch, und sie hat ihren Eindruck so zum Ausdruck gebracht: Ich komme das erste Mal zur Jalsa, alles lief organisiert ab, von Kinder bis ganz alte Leute hatten sich alle gegenseitig geholfen, wodurch man gesehen hat, dass ihre Jamaat einen sehr hohen Rang hat, auf ein sehr hohes Niveau ist. Und dann sagt sie, durch die Reden des Imams habe ich erst verstanden, was Islam bedeutet. Islam bedeutet Liebe, Respekt und Frieden für jeden. Und sagt, Jalsa hat uns umgewandelt und wir sehen uns verändert. Also nicht nur die Ahmadis haben diesen Eindruck mitgenommen, noch die Christen haben sehr viele Eindrücke mitgenommen und Einfluss mitgenommen. Ein Arzt von Mazedonien, Orhan Sahib, er kam zu Jalsa mit der Delegation und sagt, ich bin ein Arzt in Balkan und Mazedonien. In den letzten 3 Kriegen habe ich die Ehre gehabt, den Verletzten zu helfen, und ich habe ohne Unterschied von Farbe und Volk habe ich den Menschen gedient. Und ich sah unterschiedliche Menschen aus unterschiedlichen Völkern, und da war kein Unterschied zwischen. Hier habe ich die Rede von Khalifa der Zeit gehört, und ich war mir sicher, dass ich den wahren Platz von mir gefunden habe und dass ich jetzt diese Veränderungen durchnehmen muss, und hat sich entschieden für Bait. Also am letzten Tag von Jalsa hat er Bait gemacht. Also in die Jamaat hinein konvertiert. Er sagt, ich bin auch zu der Pilgerfahrt gegangen, zur Hajj, und ich habe gesehen, was Muslime sind. Ich habe dort Politik gegen den Islam gesehen. Also ich habe Unterschied gesehen zwischen Wort und Tat der Muslime, und da war eher Politik drin, und mein Herz war nicht beruhigt dadurch. Aber die Reform, die Jamaat vorträgt, die ist wunderschön. Die Jamaat schmeißt keinen aus Islam rein, sondern etabliert ihn in Islam. Und er sagt, jetzt habe ich Ahmadiyyat angenommen, und für mich ist das Sirat al-Mustaqim. Der rechtgeleitete, gerade Weg.
Er sagt weiterhin, dass es ist verwundernswert, dass so eine große Veranstaltung kein Polizist da ist. Das hat mich auch gewundert. Das heißt, die Regierung ist sich sicher und hat die Gewissheit, hier wird schon kein Streit stattfinden. Und dann sagt er, der Khalifa der Zeit hat manche Sachen vorgetragen, habe ich noch nie von einem Molvi, von einem Mullah, von einem Hodja gehört. Und das war so klar, dass ich stolz bin, dass ich mit ihnen bin. Mit einer Jamaat, wo ein Khalifa drin enthalten ist. Und wo ich erfuhr, dass es einen Khalifen gibt, da dachte ich, dass ich den Weg gefunden habe, weil wir brauchen einen Khalifen und eine Führung. Dann ein junger Mann aus Mazedonien, Bayram, sagte, er ist ein neuer Ahmadi und davor war er ein Muslim, sondern er war ein strikter, fundamentalistischer Familie angehörend der Muslime, wo die Molvis dann hervorkommen und sagen, mein Großvater ist ein Molvi, also ein Hodja, Religionsgelehrter. Und als er die Religion Islam Ahmadiyyat angenommen hat, waren die Leute sehr streng zu ihm. Der musste 6 Monate aus seiner Familie raus, aber der war standhaft und später hat auch seine Frau Bayt gemacht. Und er war hier bei Jalsa und er hat ein Nazm gebeten, um einen Nazm vortragen zu können, was die mazedonischen Leute geschrieben hatten. Und ich habe ihm gesagt, okay, Sie können vortragen. Dieses Nazm, dieses Lied, Gedicht, hat mit ihm noch einige Kinder so in einer Art vorgetragen, dass eine ganz besondere Atmosphäre hervorkam. Ich glaube, ich hoffe, MTA wird das zeigen. Der hatte auch eine schöne Stimme. Auch die lokalen Kinder waren dabei. Und da war auch über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde gelobt und über die Ankunft des verheißenen Messias Islam wurde gesprochen und er sagte, wir hatten es zwar gesagt, bitte geben Sie uns die Möglichkeit bei Jalsa, aber wir hatten die Möglichkeit nicht, auf jeden Fall später haben die das dann vorgetragen. Ich möchte der deutschen Organisation noch sagen, wenn solche Menschen Nazm vortragen möchten, dann geben Sie ihnen die Erlaubnis, das vorzutragen, außer dass sie nur Urdu Nazm vortragen können. Es gibt unterschiedliche Menschen aus unterschiedlichen Völkern, ihnen soll die Erlaubnis gegeben werden. Auch bei Lajna wurde diesmal die deutschen Nazm-Sänger haben sich beschwert, dass sie weniger die Möglichkeiten hatten und am Ende eher Urdu-Nazm vorgetragen wurden. Also auch das soll berücksichtigt werden. Ein Einwohner aus Belgien, ein Lokal aus Belgien kam auch zu Jalsa und er erwähnt, dass ich bin sehr beeindruckt von der Liebe und Brüderlichkeit und die gute Zwischenbeziehung der Menschen. Und er sagte, ich habe 2 Jahre die Jamaat-Lehre studiert und ich war auch Muslim und kein Mensch wusste davon. Ich habe in einem Traum Asan gerufen, den Gebetsruf, also mir wurde gesagt, dass ich zum Gebet gerufen wurde, also zum Islam gerufen wurde. Und heute, wo ich die Rede von Khalifen der Zeit gehört, die für die Jalsa-Gäste da war, und das veränderte mein Inneres und ich habe entschieden, dass ich Bayt machen werde und in der Ahmadiyya Jamaat beitreten werde. Also ist er in die Jamaat Ahmadiyya konvertiert und den Treueid gesprochen. Und dann sagt er weiterhin, unser Ayad Odesab sagt, dass am ersten Tag Abend Jalsa kam einer aus Ghana, ein Bruder, ein Sadasab Jamaat hat ihn mitgebracht. Er war ein Tablir, also, und sein Herz war rein zu der Jamaat, aber war fast Ahmadiyya, aber er sagte, ich kann noch nicht Bayt machen, ich kann diesen Treueid noch nicht leisten, weil es noch einige Komplikationen angeblich gibt. Auf jeden Fall sagte er, in der Nacht ging er, dass er nachdenken werde über Nacht und würde ihm dann sagen.
Das war eine Nacht vor Jalsa. Also, nee, dann ging er und wo er nachts kam zum Schlafen, dann sagte er sehr emotional, jetzt habe ich die Botschaft von Khalifa der Zeit, was er an die Gäste gehalten hat, diese Rede habe ich gehört und es gibt jetzt keinen Grund, dass ich nicht Ahmadi werde, also ich habe jetzt Bett gemacht und ich bin jetzt gekommen. Ein Christfreund, der seinen Emotionen so Ausdruck verleiht, er sagt, ich habe die Rede des Kalifen gehört und ich habe mich sehr gefreut, dass er sehr kurz, aber sehr ausführlich in Kürze aber die Botschaft des Islams dargelegt und auch die Lehre des Islams erklärt. Ich wollte auch so direkte Worte und Botschaft von den Christen hören, aber das passiert nicht und es gibt wenige unter uns, die so direkt reden können. Eine Frau sagte, dass ich hierher gekommen bin. Dadurch habe ich die Möglichkeit gehabt, vieles Neues zu lernen, wo ich früher dachte, ich kenne das, aber ich habe diese Sachen aus einer neuen Perspektive kennengelernt. Und sie sagt, ich habe durch die Rede des Kalifen sehr viel gehört und ich bin beeindruckt. Er hat komplexe Thematiken angesprochen, solche Thematiken erwähnt, über die Theologen sehr viele Bücher schreiben, damit die Menschen das verstehen können, aber er hat das auf eine sehr einfache Art und Weise erwähnt und dessen Niveau wurde auch beibehalten, dass jeder das verstehen kann. Und der Kalif hat die Lehre des Islams und über Gott so gesprochen, dass jeder Mensch das verstehen konnte. Es war keine Möglichkeit, dass man dort irgendwelche Missverständnisse mitnimmt. Und dann hat sie gesagt, die Jamaat ist auch ganz anders. Also es ist anders als die anderen. Und dann sagt ein Ahmadi, ein deutscher junger Mann, kam mit seinen Ahmadi-Freunden zu mir und sagte, ich bin ein Christ. Als wir mit ihm darüber gesprochen hatten, fing er an, wie Muslime zu reden. Und den Namen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahm er sehr respektvoll, sagte immer Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und er sagte, jetzt ist Zeit für Namaz, ich bin mit Wudu gekommen und möchte hinter Khalifa der Zeit beten. Ich habe ihm gesagt, Sie haben anfangs gesagt, dass Sie ein Christ sind, aber Sie verhalten sich wie ein Muslim. Er sagt, vor 6 Monaten habe ich die Ahmadi Jamaat kennengelernt. Live auf Muhammad sallallahu alaihi wasallam habe ich gelesen, das Buch, das Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und als ich den Priester darauf angesprochen habe, der konnte darauf keine Antwort geben. Und mein Herz hatte sich schon geändert und ich hatte das Christentum aufgegeben. Und jetzt habe ich volle Konzentration Richtung Islam. Und wo ich das Buch gelesen habe, dann habe ich einen Eindruck über das Wesen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beten Sie, dass möge Allah auch mir den Rest dahin in den richtigen Weg leiten. Aus Litauen kam auch ein Lehrer, Sprachlehrer. Er sagte, ich bin sehr beeindruckt und freue mich sehr, dass ich das erste Mal so eine gute Vorstellung über die Jamaat bekommen habe. Vor der Jalsa hatte ich negative Gedanken über den Islam, die aber komplett umgewandelt sind. Ich habe auch wahrgenommen, dass es viele Gemeinsamkeiten zwischen den Religionen gibt, zum Beispiel die Vorstellung von Gott und seine Gnaden und so weiter. Und dann schreibt er weiterhin, ich hatte einen Konflikt in meinen Gedanken, warum klatschen die Leute nicht, sondern sprechen diese Nada. Man soll klatschen. Und das hat, so sagt er, hat auch mit mir gesprochen und er sagt, der Imam der Zeit hat eine Antwort gegeben, sagen, dass das Klatschen ist zwar ein Ausdruck der Freude, aber durch die Nada dieses Slogans ist Ausdruck der Freude und auch Gebete für Gott. Und dadurch war meine Frage beantwortet. Marc Montebello, das ist ein christlicher Theologe und unterrichtet in Malta Philosophie und auch ist er ein Schreiber in den Zeitschriften und er gibt auch seine Meinung zur freien Religionsfreiheit und hat auch Konflikt mit einigen
Sachen der Kirche und das bringt auch zum Ausdruck in den Medien. Das Buch Die Philosophie der Lehre des Islams hat er gelesen und auch das Buch des vierten Kalifen Islams Antworten auf die aktuellen Angelegenheiten und der Angelegenheiten der Zeit. Und dann hat er das Buch Jesus in Indien gelesen und er sagt, dadurch, dass ich jetzt in der Jalsa gekommen bin, ich habe viele positive Eindrücke über die Jamaat aufnehmen können und wir sind fest überzeugt davon, dass Jamaat Ahmadiyya eine sehr friedfertige Gemeinde ist. Und er hat auch von dort einen Ring mit Al-Salah Bikafin Abdahu gekauft, und wo es heißt, was das bedeutet, dann sagt er, das ist ja so ein Text, was man immer bei sich tragen muss. Und auch so sagt er, hatte Mulakat mit mir, hatte über den Papst Fragen gestellt, haben Sie ihn mal kontaktiert? Und so sagte ich, habe ihm gesagt, ja, wir haben versucht, ihn zu kontaktieren einmal. Wir hatten zwar keinen Kontakt, aber ich habe einen Brief an ihn geschrieben und habe über den Weltfrieden ihn einen Brief geschrieben. Und obwohl dieser Brief per Hand ihm übergeben wurde, hat er noch nicht mal bestätigt, den Empfang bestätigt. Und er war sehr enttäuscht davon und hat gelächelt einfach. So sagt, ich möchte auch darüber ein früheres Ereignis erwähnen. Also Khalifa al-Masih Sani, der zweite Khalifa, hat einmal, wo er, ich glaube, vielleicht war das die erste Dora 1900, ich weiß nicht wann, Husur war auch in Italien, wo Masjid Fazl, ich glaube 1924, wo auch Masjid Fazl in London Grundstein gelegt wurde. Da hat Husur auch den Papst der damaligen Zeit kontaktiert. Der hat der Papst geantwortet, mein Palast ist und wird gerade gebaut, deswegen das wird repariert und deswegen ist es schwer, sie zu treffen. Die Presse war da und sie hat den Khalifa al-Masih Sani gefragt, würden Sie den Papst treffen? Und so sagte er, ja, ich habe den Wunsch geäußert und das ist dessen Antwort. Und die Presse hat das genauso veröffentlicht, dass der Papst dem Imam der Jamaat Ahmadiyya diese Antwort gegeben, dass mein Palast gerade repariert wird und deswegen, darunter haben sie geschrieben um sich vor den Treffen zu retten, dass er nie den Kalifen der Ahmadi treffen muss, hoffen wir, dass sein Palast nie fertig gebaut werden wird. Und so sagt auf jeden Fall, unsere Aufgabe ist die, und die werden wir fortführen. Ein Ahmadi, Khashir Ali Sahib aus Kirgisistan, glaube ich, sagt, ich habe in 2007 Bayat gemacht und wir haben aber keine Moschee und wir hatten den Wunsch, in einer Jamaat-Moschee zu beten, und weil er einige Tage vorher kam und auch in den Öffnungen der Moschee dabei war, und Allah hat auch diesen Wunsch von ihnen erfüllt. Und dann Karakul Ismail Sahib, er ist auch, er hat auch Dankbarkeit erbracht, angesprochen, Allah gegenüber, dass er Ahmadi geworden ist. Ein Niger-Freund, ein Freund aus Niger, der Saleh Ahmad, der in Belgien lebt, der kam hierher und sagte, ich habe in Afrika sehr viele Reden von verschiedenen Gelehrten gehört, aber jener Eindruck und jenes Nutzen, was ich durch die Worte des Kalifen der Zeit, Khalifat al-Masih, gehört habe, das habe ich vorher noch nie gehabt. Und ich habe die Jamaat von sehr nahe gesehen und ich habe am Ende der Jalsa mich entschieden, der Jamaat beizutreten, also hat er Beit gemacht. Genauso kam einer aus Marrakesch, Jumui Tawfiq Sahib, er sagt, ich habe auch die Erläuterung anderer Muslime gelesen, auch die Erläuterung der Jamaat Ahmadiyya gelesen, aber ich habe gesehen, die wahrhaftigen Tafasir sind jene, die seine Heiligkeit des heißen Messias von ihm abstammen oder von den Khalifen der Zeit abstammen. Und verschiedene Sachen hat er die dort gelöst bekommen und er sagte, ich war hatte Ruhe in meinem Herzen und ich habe die Ahmadiyyat angenommen und akzeptiert. Und
als ich zu Jalsa kam, da haben meine Frau und meine Kinder auch die Jamaat angenommen, sind auch in Ahmadiyyat konvertiert. Noch ein Freund aus Niger war auch Muslim und er sagte, ich hatte immer gedacht, wenn ein Prophet ewig leben soll, dann soll Muhammad Rasulullah ewig leben und nicht Jesus, Isa a.s. Und darüber hatte ich immer nachgedacht. Wo ich hier nach Belgien kam, habe ich die Ahmadis kontaktiert und diese Komplikation wurde gelöst. Danach habe ich das bei den Freunden angesprochen und die haben gesagt, die finden die Jamaat auch gut. Die finden die Jamaat auch als die wahrhaftige. Und dann habe ich sehr schnell Khilafat und seine Segnungen verstanden. Und ich habe mich sehr gefreut, dass ich jenen Islam angenommen habe, wo Khilafat drin ist. Und Islam hat sich auch damals nur so lange entwickelt, solange Khilafat darunter war. Und ich habe, was ich gut fand, alles, was die Jamaat anspricht als dessen Bestätigung und Verstärkung, legen sie Koran und Hadith als Argumentation vor. Und der hatte vorher nicht Bad gemacht, hat aber hier bei Jalsa erst Bad gemacht. Dann gibt es Bahamatur Sahib aus Kirgisistan. Er sagt erstmal, früher habe ich gedacht, dass ich vielleicht der war früher Ahmadi und ob ich jemals Khalifatul Masih treffen werde in meinem Leben. Und als ich das alles sah, dann jetzt bestärkt das alles meinen Glauben viel mehr. Auch für die Ahmadis der Kirgisistan beten Sie bitte sehr viel. Ihre Lage ist sehr schwierig. Möge Allah ihre Probleme lösen. Amen. Und die sogenannten Mullah, die dort Streitigkeiten und Unruhen angerichtet haben, möge Allah sie recht leiten oder sie ergreifen. Ein Neu-Konvertierter hat gesagt, dass ein 13-jähriges Kind von mir sagte zu mir, Sie sagen immer über Probleme der Endzeit und wann wird die Endzeit kommen? Ich sagte ihm, vielleicht sind hunderte von Jahren noch übrig. Mein Sohn sagte, das ist nicht richtig, sondern wir sind schon in der Endzeit da. Das ist ein 12-, 13-jähriges Kind, was zu dem Vater sagt. Dann hat der Kind gesagt, Sie sprechen immer über den Dajjal, dass er ein ganz eigenartiges Wesen sein wird. Auch das ist nicht richtig. Denn Dajjal ist nicht ein Mann, sondern damit ist ein Volk gemeint. Und so ein Dajjal ist schon gekommen. Also wir sind in der Zeit der Dajjal, wo wir leben. Er sagte, ich habe mich beeindruckt, wo hast du diese ganzen Informationen her? Er sagte, beim Durchsehen der unterschiedlichen Fernsehkanäle habe ich MTA Deutsch gehört und seitdem schaue ich das regelmäßig und das habe ich von dort bekommen, die Information. Und der Vater sagt, ich kannte nicht so viel Deutsch, deswegen habe ich häufig dem Kind dann gesagt, okay, jetzt übersetze mir mal, was du dort hörst im Programm. Und wir hatten immer Diskussionen darüber. Also eines Tages sagte der Vater, habe ich ihm gesagt, du, jetzt ist für dich verboten, diese Sendung zu hören, weil ich war zornig. Aber innerlich hatte der Vater gesagt, die Argumente des Sohnes erscheinen schon angemessen. Dann habe ich die Menschen über die Jamaat gefragt und Gott sei Dank hat er 2 Ahmadi Pakistani getroffen. Und dann habe ich mit ihm gesprochen, dann habe ich gedacht, das, was mein Sohn gesagt hatte, war richtig. Und durch die Gnade Allahs hat er jetzt Bad gemacht. Und noch ein Freund aus Bosnien, er sagte, wo ich hierher kam, habe ich einen ganz besonderen Einfluss von Jalsa genommen. Beten Sie, wenn ich zurückgehe, dass dieser Einfluss und dieser Eindruck erhalten bleibt. Und genauso gab es noch einen anderen Freund, er sagt, ich habe hier ganz wunderbare Ereignisse auf Jalsa gesehen. Und dann hat er mit viel Liebe geschrieben, seit langer Zeit hatte ich Bad gemacht und vor einigen Jahren bin ich für Hajj gegangen und habe Abe Samsam mitgebracht, Samsam-Wasser mitgebracht und hatte gedacht, wann immer ich Khalifa der Zeit treffen werde, also hat er seine Liebe so zum Ausdruck gebracht und hat mir das Wasser gegeben. Und genauso gibt es einen Freund aus Algier, er sagt, 2 Leute haben Tabligh gemacht und ich habe gehört, dass sie bei Imam Mahdi sprechen und ich hatte mich zornig gezeigt und hatte gesagt,
die Engel werden von hier verschwinden, wenn diese Teufel hier sprechen. Erstmal hatte ich zwar diesen Zorn und Hass, aber ich hatte immer nach und nach in Diskussion erfahren, dass alles, was ich sage, wird widerlegt und die haben immer recht. Und dann dachte ich, ich werde von einem Gelehrten Rechtsleitung nehmen. Dann habe ich einen bekannten arabischen Sender angerufen und er sagt, früher habe ich immer wieder bei dem Sender angerufen, um verschiedene Fragen zu stellen. Und nach vielen Anrufen haben die mal eine richtige Antwort gegeben. Jetzt, wo wir bei Jamaat Ahmadiyya anriefen, dann sagen die, Sie können auflegen, wir rufen Sie zurück. Und dann riefen sie zurück und sagten, die Ahmadi sind feste, Ungläubige und Kafir und retten Sie sich vor ihnen, sondern nicht nur das, sondern jeden Tag 3 bis 4 Mal riefen die von uns an und jedes Mal gaben sie uns Fatwas und Entscheidung, dass die Jamaat Ahmadiyya Ungläubige sind. Und wo ich aber die Jamaat hörte, Personen, dann dachte ich, das ist wahrhaftig, aber wo ich die Mullahs hörte, dann hegte ich den Zweifel wieder und dann habe ich Bücher gelesen und Website-Informationen gelesen, da fand ich die Wahrheit dann ganz offen und mir wurde die Einladung für Jalsa gegeben, wo ich dann hier gesehen habe, dass unterschiedliche Völker hier vertreten sind, habe ich gedacht, bin ich nur der einzige Wahrhaftige und all diese Menschen sind Lügner? Und dann hatte ich noch mehr Ruhe im Herzen und habe dann Bait gemacht. Dann aus Niger ist ein Freund, Abu Zaidi Sahib. Er sagt, bevor ich zur Jalsa kam, war ich nicht Ahmadi, aber die Jalsa hat mich verwandelt. Jetzt sage ich, jeder muss dieser Jamaat beitreten, weil diese Jamaat hält genau jenen wahrhaftigen Islam ein, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns gegeben hat. Und ich bin stolz darauf, dass ich durch die Konvertierung der Jamaat beigetreten bin. Aus Bosnien kam ein Ahmadi und er sagte davor, bevor ich die Ahmadi angenommen hatte, ich verwickelt in alle möglichen Sünden, aber wo ich hier in Jalsa kam, das hat mein Herz verwandelt und ich möchte jetzt ein frommes Leben leben und die Atmosphäre von Jalsa sehend und die Reden von Khalifat al-Masih hörend und hier betend, die täglichen Gebete verrichtend, entdeckt er eine ganz wunderbare Veränderung in sich und mit sehr viel Schmerz hat er auch um Dua gebeten, möge Allah ihn recht leiten. Amen. Ein türkischer junger Mann aus Deutschland kam aus Hamburg und wo er dort abgefahren ist, sagte er wird Bait nicht machen, weil es gibt einige familiäre Probleme. Als er in Jalsa Salan drin war, bis zum 3. Tag war er nicht bereit für Bait, aber kurz vor Bait-Programm hat er sich vorbereitet, sich dabei zu setzen. Und bei Bait und danach war seine Lage, er war nur in Tränen ausgebrochen und konnte nicht mehr sprechen. Und er sagte, das Bait sehend konnte ich nicht mich zurückhalten und eine verborgene Kraft hat mich dem Bait hinzugeschoben, dass ich diese Bait-Zeremonie mitmache. Ein weiterer Freund sagte, ich hatte nicht mal an Bait gedacht, bevor ich zu Jalsa kam, aber als ich hier war, dann sah ich, dass dieser Schmerz und diese Liebe, den die Menschen haben für den eigenen Kalifen, das hat mein Herz so beeinflusst und ich hatte mich entschieden, dass ich jetzt Bait machen werde und dieser Jamaat beitreten werde. Also Allah hat unterschiedliche Wege, die Menschen recht zu leiten. Auf jeden Fall durch die Gnaden Allahs. In dieses Bait waren 67 Personen aus 16 Völkern dabei, 48 Männer und ich weiß nicht, 19 Frauen vielleicht. Jetzt möchte ich einiges organisatorisch erwähnen. Diesmal von Jalsa Gar, die Halle von Jalsa Gar, da drin war auch früher drinne MTA und Übersetzung und so weiter. Diesmal haben die das alles rausgenommen. Dadurch hat man dann in manchen Übersetzungen konnte man vielleicht einige Störungen wahrnehmen. Also das hoffen wir inshallah, dass das auch nächstes Mal verbessert wird. Sie müssen das notieren. Genauso bei den Frauen gab es keine Möglichkeit der Übersetzung für manche Übersetzungen und deswegen konnten Frauen bei der Übersetzung mussten zu den Männern kommen, obgleich wir jetzt so eine Organisation haben und solche Mittel haben in der Zeit, dass Übersetzung überall verfügbar muss sein, dass man hier hin und her laufen, das verfügbar ist. In England ist das so, dass sie die Übersetzungsgeräte überall hinnehmen können. Also und Audio war auf jeden Fall besser, viel besser als früher, aber es war immer noch ein bisschen
Hall da, deswegen musste ich freitags beim Gebet fragen, weil ich, so sagt, ich hatte Echo von meiner Stimme gehört und diese paar Sachen, Schwächen waren dabei bezüglich Audio und organisatorisch, bezüglich der Übersetzung der Sprachen. Das müssen sie versuchen, die Jamaat in Deutschland muss versuchen, das zu beseitigen. Durch die Gnaden Allahs waren 3.100 Mitarbeiter und 3.700 Mitarbeiterinnen, die dabei gearbeitet haben. Davor war auch Wakare Amal. 100 bis 150 Khuddam kamen jeden Tag 14 Stunden für Wakare Amal dorthin und die haben die Jalsa vorbereitet. Und sehr viele haben geschrieben, dass wir hatten das erste Mal durch Wakare Amal erfahren, was für eine Zufriedenheit und Genuss da drin ist. Inshallah werden wir nächste Mal auch kommen. Die Abteilung Serfat hat diesmal auch im Vergleich zum vorherigen Jahr viel besser organisiert, also Wasser war verfügbar und das hatte ich gesagt, dass beim Essen, bei der Essenszeit auf den Tischen muss Wasser vorhanden sein, nicht, dass man dann erst selber rausgeht und Wasser holt, weil das ist die Anweisung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass beim Essen sollt ihr Wasser dabei haben. Die Qualität vom Brot, vom Fladenbrot war diesmal auch besser, auch die Organisation hat gesagt und ich habe das auch probiert in Langerkhana. Und auch die Meinung der Menschen wird kommen, wie die das fanden, aber ich denke, Roti war diesmal besser, auch Reinigung war besser organisiert und das Scannen war besser, das wurde jetzt erweitert und durch die Gnaden Allahs war die Organisation viel besser. Auf jeden Fall, da haben Männer und Jugendliche, auch Frauen und Mädchen, sie haben in der Jalsa-Organisation haben versucht auf jeden Fall dem gerecht zu werden, dass sie den Gästen des zweiten Messias gut dienen konnten. Möge Allah sie belohnen. Amin. Und möge Allah sie auch dazu befähigen, dass sie weiterhin sich verbessern und entwickeln in Glauben und in Reinheit. Und dass sie auch weiterhin gut dienen können. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله आज कनाडा, बेल्जियम, आयरलैंड वगैरह भी जलसा सालाना हो रहे हैं। अल्लाह ताला उनको भी जलसे की सही रूह के साथ जलसे में शामिल होने की तौफीक अता फरमाए और खैर व खूबी से कभी जलसे इख्तिताम को पहुंचे। Dort Jalsa Salana wird stattfinden. Möge Allah sie befähigen, ihre Jalsa richtig zu erleben und mögen ihre Jalsa erfolgreich sein. So wird auch Khudam die UK Ijtima hier stattfinden von England. Möge Allah sie ihr Ijtima auch so gerecht organisieren, wie Allah das mag. Und jeder Khadim muss das immer berücksichtigen und immer daran denken, dass das Ziel von Jalsa und Ijtima ist, dieser Versammlung, dass man Allahs Wohlgefallen erlangt und dass man seine spirituellen Ränge verbessert. Und das müssen ganz besonders berücksichtigen. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله